Manu, ich freue mich auf die neue Saison. Die Jungen schwitzen im Training, ich schwitze noch ein bisschen in Griechenland und schüttel die alte Saison noch ein bisschen weg. Aber Fakt ist, Haut ist weiß-rot, Herz ist weiß-rot. Neue Saison kann kommen, auf geht's! Hi Manu, ich freue mich auch extrem auf die neue Saison. Vor allem, euch alle bald wieder beim Becherbrand zu sehen. Hallo Manu, ich freue mich auf die neue Saison. Hey Manu, auch ich habe richtig Bock auf die neue Saison. Also ich freue mich auf die neue Saison, weil eins ist, denke ich, jetzt auch wieder klar, langweilig wird es nicht werden. Hey Manu, auch wir haben Bock auf die neue Saison. Ja! Manu, ich freue mich auch auf die neue Saison. Liebe Grüße aus Schweden, noch habe ich Besseres zu tun. Manu, ich habe voll Bock auf die neue Saison und freue mich total drauf. Peter und Günther hier, wir freuen uns natürlich auch wie du auf die neue Saison. Hey Manu, ich freue mich total auf die Saison. Hey Manu, ich mich auch. Hey Manu, auch ich freue mich sehr auf die neue VfB-Saison. Hey Manu, ich habe auch richtig Bock auf die neue Saison. Hallo Manu, ich freue mich auf die neue Saison. Hi Manu, also von mir aus kann es schon wieder losgehen. Ich habe Bock auf die neue Saison. Ich habe großen Bock darauf, dass es in gut vier Wochen hier dann wieder losgeht gegen Bochum. Von mir aus gerne bei dem gleichen Wetter, von mir aus gerne mit einer Karawane. Und dass wir uns dann alle beim Becherpfannen wieder sehen. Hey Manu, wie du siehst, bei mir läuft die Vorbereitung auch schon wieder auf Hochtouren. Und auch ich habe natürlich mega Bock auf die neue Saison. Hallo Manu, auch ich freue mich auf die neue Saison. Hey Manu, wir haben Bock auf die neue Saison. Servus Manu, Lennart hier von Rund um den Brustringen. Ja, auch ich freue mich langsam wieder auf die neue Saison. Ich freue mich auch darauf, dass Fußball in knapp einem Monat wieder losgeht. Und ja, ich hoffe, dass wir eine ruhigere Saison haben. Auf und nehmen den Platz, das würde ich uns allen wünschen. Ich freue mich auf die nächste Saison. Manu, auch wir freuen uns auf die neue Saison. Hey Manu, also ich habe voll Bock auf die neue Saison. Hi Manu, wir als Frauenmannschaft freuen uns auf die neue Saison. Hey Manu, auch ich habe richtig Bock auf die neue Saison. Hallo Manu, ich freue mich auf die neue Saison. Hi Manu, auch ich habe mega Bock auf die Saison. Und ich werde natürlich auch mega freuen auf den Becherpfannen, auf die Leute. Und schaut euch gerne auch mal bei den Frauen vorbei, wenn ihr Zeit habt. Auch mega Truppe. Ich freue mich auf die neue Saison. Ich freue mich auf die neue Saison. Ich freue mich auf die neue Saison. Gute Manu, ich habe eigentlich nur Bock auf die Wäschepfannen. Ich freue mich auf die neue Saison. Ich freue mich auf die nächste Saison.